Die Fahne im Friedhof von Hermann von Gilm Gelesen für LibriVox.org Im Heimwald an die edle Tanne hat sich ein junger Schütz gelehnt, Die Brust gewölbt wie Siedemanne, die freie Luft der Berge dehnt. Er hat sich eine Fahne erschossen, es war sein letzter Meisterschuss. Die Kugel hat sein Lieb gegossen, er wusste, dass sie treffen muss. Die eine Hand im Gurt von Leder, die andere zerdrückt den Hut. Dran klebt am Kiel das Spielhandfeder, ein Elbenpaar wie trockenes Blut. Und achtlos liegt die Fahne am Boden und flattert übers fachen Kraut. So steht er da, der Mann im Loden, und denkt an seine tote Braut. Er denkt an jenes Gartengitter, das leicht ein Jäger übersprang. Er denkt der Zeit, wo sie zur Zitter der Liebe süßes Trotzlied sang. Dort, wo des Abends Nebel fliegen, von kahlen Felsen überragt, Hat sie die Fichtenlüster und Ziegen von jungen Anflug weggejagt. Siehst du sie nicht darunter winken, im Rock von Nelkenbraunem Zwillig? Sie lächelt, ihre Zähne blinken, wie junges Maiskorn in der Milch. Schlank wie das Fohlen von dem Hirsche, das Auge groß und Brombeerschwarz. Der Mund süß wie die Spätberghirsche und würzig wie das Fichtenharz. Es dunkelt schon, die Bienen tragen, den letzten Honig aus dem Klee. Des Fall des Rosen gehen und schlagen, die Zelte auf im Gletscherschnee. Und mit dem Büchsensack von Juchten und mit der Fahne Gold gestickt, Springt jetzt der Schütze hinab die Schluchten, wie eine Gämse, die erschrickt. Es führt einen Weg mit feinem Kiese, bedeckt zu einem Gitter hin. Kein Garten ist's und keine Wiese, doch gibt es Gras und Blumen drin. Die Türe offen, gestern, heute, als wagte sich dahin kein Dieb. Und drinnen schlafen so viele Leute, und drinnen schläft der Schützenlieb. Dort pflanzt er auf des Grabes Hügel, die Fahnen geschmückt mit Rosmarin. Und flieht dahin, als hätt die Flügel, der lüfte König ihm geliehen. Vergebens forscht man in der Runde, nachdem entflohen Tag für Tag. Die Fahnen im Friedhof gibt wohl Kunde, dass er nicht wiederkehren mag. Ende von Die Fahnen im Friedhof Diese Aufnahmen sind in der Public Domain. Gelesen von Old Zag Die Fahnen im Friedhof Vielen Dank.